war das dritte Mal, dass wir von solchen Robotern angegriffen wurden. Das werden Sie bereuen. Das war erfreulich einfach. Jo. Danke. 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 Ach so, jetzt hab ich da auf den Dings nix mehr heroben. Cappuccino kann ma natürlich immer sich in die Wasen schießen, das is ja klar. Fleisch und Bohnen. Gummibonbons. Wurscht, radioaktive Verseuchung. Was nutzt uns das? Nutzen tut's net viel, aber es bringt aa nix. Gut. Gibt es einen Grund, wieso Ihre Nackenhaare sich so aufstellen? Du Mädel, das kann ich dir leider net beantworten, weil ich meinen Charakter net kenn. Der hat ab und zu so komische Eigenschaften. Okay. Nimmerwiedersehen. Oh! Da is die nächste Beulenpest. Ich habe etwas entdeckt. Ja, das freut mich für die, Alter. Also irgendwie is unser Charakter halt echt a bissel dämlich. Jetzt hab ich schon wieder net gespeichert, wett ma. Alter, mach mich halt net narrisch. Is das... Das müsst eigentlich... Ja, das is in Nuka seine. Probieren wir's mal mit der. Der Tipp von Nuka. Ada. Habt ihr das gehört? Habe sie gefunden. Oh! Hoffentlich der letzte. Speichern. Und wenn man so Gibt es einen Grund, wieso Ihre Nackenhaare sich so aufstellen? Jetzt sag ich nichts mehr dazu. Fertig. Jetzt krieg ich schon wieder eine drüber. Um den kümmere ich mich. Aber er is en, glaub, die Seiten tragen hat. Da kommt noch einer. Sag einmal. Speichern, das wollt ich jetzt machen. Ah, danke. Wenn wir das jetzt auf 14 Mal machen, tät ich durchdrehen. Wo ist der? Okay. Brauchst jetzt zwar nicht so angeben, nur weil du so weit geflogen bist, du Heinzi. Wissen Sie, wohin Sie sind? Ist der Arsch. Sie sind fort. Jetzt da. Geschafft. Ich speicher da einmal. Jetzt haben grad das Pimperl weggedraht. Naja. Waffe entsichert. Also ist das Wasser nicht saufen. So, man, mir ist es eh wurscht. Kannst du trinken. Aber bringen wird's nicht viel. Da ist wieder ein Schlössle. Wie schön. Wenn ich einen Staubsaugeraufsatz hätte, könnte ich hier für Ordnung sorgen. Ja, Ada. Hätte, hätte, Fahrradkette, bla bla. Nein, da ist. Na, da richten wir uns die Legendäre her. Gibt's da irgendwas Wichtiges? Na. So, dann, jetzt schauen wir gleich mal, ob wir diese Werkbank schon benutzen können. Einen Extinguisher. Ich wollt schon mal en Ghoul verwerten. So. Is es widder die Luderschaft? Ja, sicher. Die wohl geilsten Säcke unter der Kimme. Also was Besseres kann da gar net passieren. Du musst nur zur Bruderschaft gehn. Weißt was, das machen mer alles später. Wir kümmern uns jetzt einmal nur. Sehr oberflächlich um diese Siedlung. Ich hab momentan net unbedingt viel Muße, dass ich da mal drum bastel. So. Okay. Dann brauchen mer mal. Weißt was, wir dann da mal zur Vorsicht nur en klaren Generator her. Das werden mer später alles umbauen. Was mag ich einfach net. Einen Funkleitstrahl. So. Den schalten mer da dabei an. Wasser werden mer aber brauchen. Scheiße, ich hab kein Beton. Aber das konnt ich anstöpseln. Wie is denn das gange mit dem Scheiß? Ah, ich weiß schon. Da muss ich extra herlegen, so en Scheiß halt. Wart mal kurz, wo is denn der Scheiß? Also der wirkliche Scheiß, gell? Das is der hochtechnologisierte Scheiß. So. Nein. Perfekt. Jetzt haben sie mal genug Wasserchen, gell? Ja, was brauchen mer? Ghoulfleisch. I don't know. So. Also diese Bruderschaft geht mir da drüben auch schon auf die, weißt du wohin. Na egal. Das war. Ah, sehr gut. Da kriegen mer genug außer. Sehr gut. Wie hab ich mir das jetzt vorgestellt auf die Schnelle? Wir brauchen eigentlich nur mehr ein Bettchen. Dieses Bettchen fürs Frettchen stellen mer da her. So. Und dann brauchen mer noch e bissje Schutz. Ah, da werren mer net viel außerkriegen, glaub ich jetzt da. Na, grad an. Weißt was, wir werden das so machen. Is mir jetzt für drei einmal wurscht. Essen. Rezurzen, ja, Rezurzen zum Zuzeln. Mutterbeeren hammer. Genau, das würde die Moral e bissel höcher aufitreiben, eben weil's da für eine Mutterbeere So. Essen. Und weg ist die Tür. Ja, aber nur das würd's interessieren, wo dieser eine Siedler herumkräuchelt und fleuchelt. Denn ich hätte einen Auftrag für ihn. Aber Idee. Mir legen uns e Stund hie. Der müsst ja schon längst da sein, ne? Dieser eine Wandersmann, der sich nicht anders zu helfen kann. Was? Juhu, Siedler, wo bist du? Müssen wir jetzt nochmal hielegen, oder was? Hä? Hörst du, Siedler, ich hätt noch e bissel was mehr zu tun. Ja, keiner weiß, wo der Siedler ablieben is. Ja. Ja, typisch. Weißt was? Wir geben jetzt mal die Mission an. Und kommen dann nachher nochmal zurück. Genau, so machen wir's. Na, wir werden die Power-Rüstung da lassen dabei. Dann haben wir noch Ten Pines Bluff oder geblufft oder geblufft, gell? Du siehst gefährlich aus. Hoffentlich bist du nicht meinetwegen hier. Na, nur wegen dir. Ich weiß gar nicht, wann ich das letzte Mal saubere Fingernägel hatte. Ich hoff, gestern. Du bist zurück. Hast du dich schon um unser kleines Problemfleckchen gekümmert? Ich hab den Laden gesäubert. Sollte jetzt sicher sein. Deine Freunde können also kommen. Schön, mal ausnahmsweise ein paar gute Neuigkeiten zu hören. Sag ich auch immer. Ten Pines geblufft und ab zur Burg. Daten. Einen Körper für Jezebel sollen wir bauen. Gut, dann werden wir einen Körper für Jezebel bauen. Weil wir einen Körper für Jezebel bauen müssen. Alter, das ist ja... Neuer Automatron. Dürfte interessant werden, was Sie wohl als Nächstes bauen. Du, Ada, im Prinzip, ich versuche nur, mich künstlerisch zu betätigen und dieser Nudel einen Kopf zu bauen. Muss ich da meine Ressourcen, die ich mir schwer erkämpft hab, benutzen. Protektron. Weißt was? Sie is eh so a Diva. A Diva. Hackrüstung. Was is das? Sie soll ja was davon haben. Ja, mit ihr kannst im Prinzip eh nix anfangen. Linker Arm. Aggressortron bitte. Linke Armrüstung. Grausame Armstachelplatte. 23 Uhr da draußen. Alles ruhig. So. Ich hoff, wieder merkt ma das, was ich jetzt für einen rechten Arm gehabt hab. Aggressortron. Rechte Armrüstung. Das muss das sein. Ah, da hätt ma auch noch was. Passt. Dann brauchen wir die Beinchen. Die Beinchen brauchen wir für die Gute. So, du schöner, nichtsnutziger Roboter, du. Weißt was? Kriegst das. Dann, weil ihrer passt eh nix, es is eh scheißegal. Und die Farbe nehmen wir. Rot. Ja. Na! Sie is a Tussi. Naja. Interessant. Das ist zwar nicht ganz der Körper, den ich mir vorgestellt hatte, aber er muss reichen. What are you expecting? Ich habe... Was für einen Körper hättest du dir denn vorgestellt? Da ich wie ein hastig von einem Amateur zusammengeschweißter Schrottbot aussehe, würde ich sagen, dass so gut wie jeder andere besser gewesen wäre. Allerdings sollte mich das angesichts Ihrer begrenzten Fähigkeiten und Ihrer ebenso eingeschränkten Intelligenz nicht wundern. Das Beste, was ich tun konnte. Warte mal kurz, kann man da speichern? Ja. Ja, so ein bissel durchprobieren. Tut mir leid, dass du das so siehst, aber mehr ging nicht. Gut, eindeutig besser, als an eine Maschine angeschlossen zu sein, während eine Horde Rust Devils mich zu ihrem Vergnügen quält. Hören Sie, es ist offensichtlich, dass wir einander nicht sehr schätzen, was für mich kein Problem ist. Fragen Sie mich also einfach alles, was Sie wissen wollten, und dann ziehe ich meiner Wege. Gehen, wenn du möchtest. Du steckst hier nicht fest. Du könntest weggehen, wenn du willst. Sie haben eine interessante Pattsituation zwischen uns geschaffen. Das hätte ich Ihnen gar nicht zugetraut. Ich bin beeindruckt. Es ist lange her, dass mich jemand überlistet hat. Warum stellen Sie mir nicht einfach Ihre Fragen? Warum hat General Atomics dich so unkooperativ gemacht? Ich habe nicht die leiseste Ahnung, wovon Sie reden. Ich bin ein hochmodernes Modell mit einer Leistungsbewertung, die Mr. Handy da drüben wie einen besseren Toaster aussehen lässt. Wenn ich Anweisungen erhalte, erfülle ich diese ohne Fragen und Fehler. Also, haben Sie noch weitere lächerliche Fragen auf Lager? Erzähl mir alles, was du über den Mechanist weißt. Das ist doch mal ein faszinierendes Thema. Der Mechanist. Unglaublich gut im Programmieren, ein wahres Genie der Elektronik. Kein Wunder, dass Sie Interesse zeigen. Ich befolge seit enormer Zeit pflichtbewusst die Befehle des Mechanist und helfe den Bewohnern des Commonwealth. Den Bewohnern des Commonwealth helfen? Du? Absolut. Das ist meine oberste Direktive. Der Mechanist hat mich beauftragt, die Bewohner des Commonwealth aufzusuchen und ihnen zu helfen. Laut meinen Berechnungen ist die einfachste Methode, einem Menschen zu helfen, ihn zu zerstören. Ein lachhaft zerbrechliches Leben sollte nicht verlängert werden. Das ist die effektivste Methode, ihnen zu helfen. Jeder andere Versuch führt nur zu unzähligen komplexen Nebenerscheinungen. Der Mechanist hat dir diese Befehle erteilt? Menschen zu töten? Nun, nicht ganz. Der genaue Befehl lautete, Menschen zu helfen. Ich habe ihn lediglich so interpretiert, dass ich meine Pflicht optimal effizient erfüllen kann. Einen Menschen zu unterstützen, so gut ich kann, ergibt nur eine Überlebensrate von 25 %. Also stirbt der Mensch, den ich unterstütze, trotz meiner Bemühungen zu 75 % an Dingen, auf die ich keinen Einfluss habe. Daher ist es besser, den Tod des Menschen zu beschleunigen und ihn von seinem wahrscheinlichen Elend zu erlösen, als meine begrenzte Zeit zu vergeuden. Es ist eigentlich ganz einfach. Aber angesichts Ihres minimalen Intellekts sollte es mich nicht überraschen, dass Sie es nicht verstehen. Wow, wow. Können wir bitte mit dem Gezicke aufhören und zu dem Teil kommen, wo du mir sagst, wie ich in die Anlage des Mechanist komme? Ich habe versprochen, Ihre Fragen zu beantworten. Und im Gegensatz zu Menschen fehlt mir die Fähigkeit zu lügen. Es ist eigentlich ganz einfach. Um die Anlage des Mechanist betreten zu können, müssen Sie einen Ihrer Roboter mit der Modifikation MSAP ausstatten. Ich lade die Pläne auf Ihren Pip-Boy. So, ich habe meinen Teil unserer Vereinbarung erfüllt. Vielleicht bleibe ich noch eine Weile hier und sehe mir an, wie das mit Ihnen und dem Mechanist ausgeht. Natürlich rein zu meinem eigenen Vergnügen. Ich nehme an, dass Sie nach Ihrer Rückkehr einiges zu erzählen haben. Aber andererseits würde es mich wundern, wenn Sie überhaupt zurückkehren.